Diese drei Fehler ruinieren die Blüte deines Klatschmohns. 1. Zu viel Düngen Dünger sollte bei Klatschmohn nur selten eingesetzt werden. Zu viele Nährstoffe lassen die Pflanze zu hoch wachsen und dadurch umknicken. Am besten zwischendurch nur ein wenig mit Kaffeesatz düngen. 2. Zu häufig gießen Klatschmohn mag es trocken und verträgt kein ständiges Gießen. Zu viel Wasser führt zu Krankheiten und Blattläusen. Eine Sandschicht hilft, Staunässe zu vermeiden. 3. Falscher Standort Klatschmohn braucht einen vollsonnigen Platz. In halbschattigen Bereichen gedeiht die Pflanze nicht. Ein windgeschützter Standort schützt die Blütenblätter vor dem Abwehen.